Dein Hund starrt dich plötzlich aus dem Nichts an? Das kann entweder pure Liebe bedeuten oder eine Warnung. Meistens ist es ein Zeichen tiefer Bindung. Wenn dein Hund dich mit weichem Blick ansieht, sagt er dir: Ich vertraue dir voll und ganz. Aber Vorsicht! Ein starrender Blick mit steifer Körperhaltung bedeutet oft Stress oder Aggression. Ignoriere diese Warnsignale niemals. Macht dein Hund das auch? Schreib es in die Kommentare und abonniere Tierkosmos Official für mehr Wissen.